So, hallo und herzlich willkommen hier auf meinem YouTube-Channel und auch zu meinem allerersten Hardware-Review. Ihr seht es, es handelt sich um eine MX Cherry. Eine MX Cherry ist so gesehen eine mechanische Tastatur. Kurz zur Cherry. Cherry ist ein deutsches Unternehmen, was überall auf der Welt anerkannt ist. Jedem gut und gerne 99% aller mechanischen Tastaturen haben Cherry-Tastaturen drin. Cherry-Tasten, also die mechanischen Teile, die innen drin unter den Tasten sind. Und es geht hier jetzt so um diese MX Board 3.0. Das ist eine USB-Tastatur, die an einen 3.0 USB-Anschluss angeschlossen wird. Ist eine ganz normale Kuverts-Tastatur mit einem ganz normalen Kuverts-Layout. Und hat halt den ganz großen Vorteil, es ist sehr günstig. Hat 14 Tasten Anti-Ghost, sprich ihr könnt wirklich Face Roll drüber machen, ohne dass der Rechner irgendwie anfängt zu piepsen. 3.0 Anschluss, ganz klar. Hat keine speziellen Makrotasten, bis auf 4, wie ihr hier seht, über den Numpad. Diese können auch individuell belegt werden. Ja. Das ist der Red Key, dieser mechanische Teil, der halt linear runtergeht. Man hat keinen Gegendruck mehr. Und für Gamer sehr, sehr gut geeignet. Hier nochmal halt kurz ein Querschnitt, ein Bild, dass man sieht, wie das Ganze aussieht. Da ist keine Feder, die nochmal einen Gegenandruck gibt. USB-Anschluss ist abnehmbar, also sprich für den Transport sehr gut geeignet, die Tastatur. Man kann separat halt so ein Unterpad für die Handballen kaufen, was einfach nur dran geklippt wird. Die Tastatur hat außerdem eine Gummierung unten drunter. Und ja, im Großen und Ganzen günstig Geld. Sie kostet ca. um die 50 €. Gibt es in 4 Ausführungen, neben Rot auch Blau, Braun und Schwarz. Je nachdem. Ist sehr einsteigerfreundlich außerdem. Ist außerdem deutsches Fabrikat, was mir persönlich immer sehr am Herzen liegt. Wichtig ist, wenn ein deutsches Fabrikat hat immer eine gewisse Qualität drin. Das ist bei vielen Sachen weiterhin nicht zu verwehren. Ich bedanke mich, dass ihr eingeschaltet habt und wünsche euch in dieser Form noch einen schönen Tag.